Halt zusammen. Domingo Pur at home. Das haben wir hier eine Randensuppe. Das haben wir erst backen im Ofen noch eine Suppe gemacht. So, dass es euch nicht so dem artigen Geschmack. Ich kann es euch entweder im Steamer, der ganze Glas so ist, oder ich kann es euch gerade in einem warmen Wasser so ist. Und ich kann es euch empfehlen natürlich. Jetzt haben wir hier auch Wasabi-Schaum, Randen-Chutney und Gewürz Buchweizen-Pops und Frischkäse-Praline mit Haselnuss. Das freut mich schon. Das ist eins von meiner Lieblingssuppe. So, das ist natürlich am daheim ein heißer Tauer. Also, das heißt, ich noch zusammenstellen. Nicht vergessen, aus einem kleinen Plastikbecher. Das ist gemacht mit den Leuten von Aufbaubar. Ich kann sagen, im Recycle-Seite. Ich mache ein bisschen kurz im Pfanne noch. So. Natürlich nicht vergessen, ich kann sagen, entweder, wenn es euch das nächste Mal in der Stadt ist, ein Milsons zurückbringen. Oder, ich kann sagen, brauchen von euch das nächste Konfi. Der Randen-Chutney, das haben wir ein bisschen Ingwer drin. Natürlich. Mit dieser Zeit im Jahr ist es mega fein, Ingwer, sehr warm und viel Gewürz auch, ganz wenig Meerrettung auch. Und das hier, schöne Praline haben wir da gemacht, ich und mein ganzes Team. So, das haben wir hier in der Suppe. Noch ein bisschen gut rühren. So, natürlich, wenn sie euch aufschäumen, das einfach nicht vergessen, wie schäumen. Von euch Cappuccino morgen. Es hat nicht mega, mega heiß sein. Das beste, ideellste Wetter ist, knapp 90 Grad ist, vor dem Aufkochen. Und dann kann es euch einen schönen Schaum so machen. Wenn das euch einen Keller so machen, mit dem Schaum so, habt ihr gesehen, das ist ein schöner Schaum. Kommt. Einen schönen Keller so. Oh, schau mal da. Wow. Natürlich hier Wasabi. Schon so. In der Mitte. Dann kann ich euch in den Buchweizen. Hops. Das ist oben drauf. So. Et voilà. So einfach. Eine schöne Randensuppe mit Frischkäsepraline, Randenchutney und Wasabi-Spume. Jetzt auch ein bisschen probieren. Das freut mich, die Kombination des Eis von den Lieblings. Guten zusammen, bis gleich. Domingo Pur at home.